Wir hatten dieses Wochenende unsere Bandreise über Zoom und wir haben zusammen Songs geschrieben und wir haben über das prophetische Wort von Shilan meditiert. Und es geht darum, dass der Herr will der Herrscher unseres Lebens sein und dass seine Herrschaft in unserem Leben zur Freude führt. Und wir haben einen Song darüber geschrieben und ja, lass uns das einfach jetzt aussingen, dass er König ist, dass er Gott ist. Lass uns aufstehen und den Herrn anbeten. Erheb nur dich, singe dir ewiglich. Ich lerne nicht mehr über dich, ich ruf dir zu. Herr, ich erheb nur dich, singe dir ewiglich. Ich lerne nichts mehr über dich, ich ruf dir zu. Meines Lebens, sei mein Gott, sei mein König, der Thron meines Herzens steht bereit. Ich will nur dich, du bist würdig, sei du der Herrscher meines Lebens. Herr, ich erheb nur dich, singe dir ewiglich, stell nichts mehr über dich. Ich ruf dir zu, Herr, ich erheb nur dich, singe dir ewiglich, stell nichts mehr über dich, ich ruf dir zu. Sei mein Gott, sei mein König, der König des Herzens steht bereit. Ich will nur dich, du bist würdig, sei du der Herrscher meines Lebens, sei mein Gott, sei mein König, der Thron meines Herzens steht bereit. Ich will nur dich, du bist würdig, sei du
denn du führst mich an deiner Hand. Da ist niemand so stark und so mächtig wie du, also richte ich meinen Blick auf dich, wend mich dir zu. Da ist niemand so stark und so mächtig wie du, also richte ich meinen Blick auf dich, wend mich dir zu. Ich fürchte mich nicht, du kämpfst meine Kämpfe für mich. Ich hab keine Angst, denn du führst mich an deiner Hand. Ich fürchte mich nicht, du kämpfst meine Kämpfe für mich. Ich hab keine Angst, denn du führst mich an deiner Hand. Da ist niemand so stark und so mächtig wie du, also richte ich meinen Blick auf dich, wend mich dir zu. Da ist niemand so stark und so mächtig wie du, also richte ich meinen Blick auf dich, wend mich dir zu. Da ist niemand so stark und so mächtig wie du, also richte ich meinen Blick auf dich, wend mich dir zu. Da ist niemand so stark und so mächtig wie du, also richte ich meinen Blick auf dich, wend mich dir zu. Niemand kann gegen dich bestehen, denn in deiner Hand sind Kraft und Macht. Niemand kann gegen dich bestehen, in deiner Hand sind Kraft und Macht. Niemand kann gegen dich bestehen, in deiner Hand sind Kraft und Macht. Kraft und Macht, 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 Kraft und Macht. Da ist niemand so stark und so mächtig wie du, also richte ich meinen Blick auf dich, wend mich dir zu.
alles hin. Wir geben alles hin. Der gesamte Lebenssinn steht darin, ihn zu preisen. Wir geben alles hin. Wir geben alles hin. Der gesamte Lebenssinn steht darin, ihn zu preisen. Ist er nicht würdig? Ist er nicht herrlich? Ist er nicht heilig? Seine Schönheit unübertrefflich. Ist er nicht würdig? Ist er nicht herrlich? Ist er nicht heilig? Seine Schönheit unübertrefflich. Wir geben alles hin. Wir geben alles hin. Der gesamte Lebenssinn steht darin, ihn zu preisen. Oh, ist er nicht würdig? Ist er nicht herrlich? Ist er nicht heilig? Seine Schönheit unübertrefflich. Ist er nicht würdig? Ist er nicht herrlich? Ist er nicht heilig? Seine Schönheit unübertrefflich. Ist er nicht würdig? Ist er nicht herrlich? Ist er nicht heilig? Seine Schönheit unübertrefflich. Ist er nicht würdig? Ist er nicht herrlich? Ist er nicht heilig? Seine Schönheit unübertrefflich. Würdig ist er auf dem Gnadenthron. Singt sein Lob. Singt sein Lob. Würdig ist er auf dem Gnadenthron. Singt sein Lob. Singt sein Lob. Würdig ist er auf dem Gnadenthron. Singt sein Lob. Singt sein Lob. Würdig ist er auf dem Gnadenthron. Singt sein Lob. Singt sein Lob. Ist er nicht würdig? Ist er nicht herrlich? Ist er nicht heilig? Seine Schönheit unübertrefflich. Ist er nicht würdig? Ist er nicht herrlich? Ist er nicht heilig? Seine Schönheit unübertrefflich. Komm, lass uns singen. Ist er nicht würdig? Ist er nicht herrlich? Ist er nicht heilig? Seine Schönheit unübertrefflich. Ist er nicht würdig? Ist er nicht herrlich? Ist er nicht heilig? Seine Schönheit unübertrefflich. Würdig ist er auf dem Gnadenthron. Singt sein Lob. Singt sein Lob.
zusingen. Würdig, würdig ist er auf dem Gnadenthron. Singt sein Lob, singt sein Lob. Würdig ist er auf dem Gnadenthron. Singt sein Lob, singt sein Lob. Singt sein Lob, singen zu dir, singen zu dir. Singen zu dir, du bist würdig, Herr, du bist würdig, Herr, du bist würdig, du bist würdig. Singen dir zu, singen dir zu, Herr, du bist würdig. Du bist würdig, du bist würdig, du bist würdig, du bist würdig, Jesus. Wir erheben deinen Namen, wir erheben deinen Namen. Du bist würdig, Herr, du bist würdig, du bist würdig. Komm, sing ihm dein eigenes Lied. Sing ihm dazu, wie würdig er ist. Sing ihm zu, wie würdig er ist. Gib dich ihm ganz hin. Würdig ist er auf dem Gnadenthron. Singt sein Lob, singt sein Lob. Würdig ist er auf dem Gnadenthron. Singt sein Lob, singt sein Lob. Ja, er ist würdig und er ist herrlich. Jesus ist heilig, seine Schönheit unübertrefflich. Ja, er ist würdig